Stefan! Immer wenn's Hirn regnet, ne? Spannst du einen Schirm auf! Patrick! Psst. Sag mal, wie voll bist du eigentlich noch? Hast du gestern bei der Weinprobe Spucken wieder vergessen? Pff. Rüber! Anni! Psst. Alle denken immer, du seist dumm! Und wenn du den Mund aufmachst, dann sind dich auch alle sicher! Ne, Anni, du fragst dich auch immer, warum heißen Rumkugeln nicht Neymar? Christian, du warst 15 Jahre am Stück nüchtern. Und dann bist du 16 geworden. Ferdinand, tust du jetzt das Hohlmantelgeschoss mit Kronkorkensicherung bitte weg? Kein Pilz auf dem Platz! Kevin! Boah, der ist so hohl, der hat echt gedacht, die Transferperiode seiner Freundin dauert 9 Monate. Patrick, sei doch mal wie ein Rotweinfleck! Bleib doch mal auf dem Teppich! Christian, du kennst deinen Stehtisch, ne? Deine Leistung wird stetig schlechter! Hermann, stell dich mal vor den Spiegel. Dann weißt du, die fetten Jahre sind noch nicht vorbei. Aki, bist du jetzt Führungsspieler oder warum säufst du Leitungswasser? Ferdinand, wir sind hier nicht im Straßenverkehr. Du gehst bei Rot runter. Komm jetzt! Kevin! Boah, der ist so hohl. Der hat letztens sein Auto im Parkhaus gesucht, geht an der Karre vorbei und sieht so, ach, da hat ja einer das gleiche Nummernschild wie ich. Patrick, denkst du dran, ne? Wenn du nachts nicht schlafen kannst, dann liegt's daran, dass du wach bist. Andi, schreibst du mal eine Biografie? Wie heißen die? Blutgrätsche im Abseits? Patrick, nur weil du jetzt eine Apple Watch hast und am Tag 2 Ringe zumachst, reicht's noch lange nicht vor Olympia. Ja, Mann, du spielst einfach märchenhaft, ne? Guck dir mal das Ding hier an, den Klassiker. 3 Hasseröder für Aschenbrödel. Sag mal, warst du noch bei McDonald's und hast vor das M noch ein G und ein Y gesprüht, nur damit du sagen kannst, ich war im Gym? Kevin! Boah, der ist so hohl, der rechnet die Preise von Rossmann immer noch in DM um.